Heute haben wir von The Crafty Brewing Company das Irish Red Ale. Es ist ein klassisches irisches Red Ale, das den 2019er World Beer Award Ireland gewonnen hat. Kommt mit 4,1% Alkohol daher und wird in Irland gebraucht. Schönes rotes Bier, wie wir sehen. Vom Geruch her ziemlich hopfig. Hat aber trotzdem nur so leichte Röstaromen von Malz dabei. Also eine relativ interessante Angelegenheit und wirklich eine blutrote Farbe einfach. Auf der Flasche wird Hoppy versprochen, also hopfenlastig. Ist allerdings meiner Meinung nach eher ziemlich malzlastig. Schöne Röstaromen mit drin, feine Rezenz, feinperlige Kohlsäure mit drin. Sehr süffig für ein Red Ale. Probiert es mal. Wenn ihr dran vorbeikommt, von The Crafty Brewing Company, das Red Ale. Cheers!